Es war einmal ein Bär namens Stefan. Stefan lebte, seit er denken konnte, im Zirkus. Das gefiel ihm gar nicht. Deshalb beschloss er eines Nachts, sich ein Floß zu bauen und zu fliehen. Juhu! Mit dem Floß stach er dann in See. Doch dann zogen dunkle Wolken auf. Es begann zu regnen und zu stürmen. Und das Floß sank. Stunden vergingen. Bis Stefan auf einer Insel strandete. Plötzlich kamen wilde Bären und wunderten sich über den angeschwemmten Stefan. Als Stefan aufwachte, war er im Dorf der wilden Bären. Danke, dass ihr mich gerettet habt. Ich bin Stefan. Hallo Stefan, ich bin Erik. Stefan und Erik wurden sehr gute Freunde. Und als sie allein waren, zeigte Erik ihm eine Schatzkarte, die niemand sonst kannte. Wow! Stefan und Erik folgten der Schatzkarte zur Höhle, in der der Schatz versteckt war. Boah! Gut, ich nehme da mal den Schatz und gehe. Das kannst du vergessen. Wir haben den gemeinsam gefunden und wir teilen den. Gut, festes, fortes. Wenn sich zwei streiten, freut sich der Dritte. Wow! Der Schatz ist weg! Hätten wir uns nicht gestritten, wäre der Schatz nicht weg. Ja, das war wirklich dumm von uns. Stefan und Erik vertrugen sich wieder und beschlossen, sich nie wieder zu streiten. Sie gingen zurück zum Dorf, wo Eriks Papa wartete. Erik! Stefan, vor 9 Jahren wurde uns aus diesem Dorf ein Bärenbaby von Räubern entführt. Dieses Baby warst du. Endlich bist du zu uns, deinem Bruder Erik und mir, deinem Vater, zurückgekehrt. Papa!